Schwarze Augen, schwarze Stern, mein Arbeit doch so gern. Ein heller Schein fang den Himmel ein, ja, der Augenblick muss für immer sein. Schwarze Augen, wie die Funkeln, und keine Nacht kann sie verdunkeln. Wo's heut angefangen hat, bleibt für immer da. Ich seh's deine Augen lang. Schwarze Augen, die verführen, wenn sie unseren Blick berühren. Das helle Licht hat mir das Glück versprochen hier. Schwarze Augen, die lügen mir. Schwarze Augen, wie die Loben, wenn's dann in der Früh erwachen und ihr Lachen macht, dass man selber lacht, weil's die anderen glücklich macht. Schwarze Augen, wie die glühen, schwarze Rosen, wie die blühen. Ein heller Schein fang den Himmel ein, ja, der Augenblick muss für immer sein. Das war Schwarze Augen oder Oczy Czarne. Ich hoffe, ich habe es richtig ausgesprochen. Ein Lied aus Russland aus den 1800er Jahren, glaube ich, ist das erste Mal vertont worden. Es ist nämlich eigentlich ein Gedicht von, ich habe es mal aufgeschrieben, Jewgeni Grebionka. Und ist dann irgendwann Mitte der 1800er Jahre mit einer Musik versehen worden. Soweit meine Informationen, recht viel mehr habe ich nicht. Bis auf das, dass ich diese Melodie schon immer wahnsinnig schön und wahnsinnig sehnsüchtig empfunden habe. Und mir aber gedacht habe, zwecks bayerischer Übersetzung, habe ich mir gedacht, naja, das haben mit Sicherheit meine geschätzten Kollegen von Django 3000 bestimmt schon gemacht. Ja, weil das ist ja genau eher wieder so eine Mucke. Und ich habe recht behalten. Sie haben es tatsächlich gemacht. Allerdings haben sie es, glaube ich, die Hälfte des Textes ist Original und also Originalsprach und die andere Hälfte ist Deutsch, allerdings Hochdeutsch. Das heißt, da habe ich gemerkt, da kann man nur so ein kleines, da passt noch so eine kleine bayerische Version dazwischen. So eine ganz kleine. Und die habe ich jetzt gemacht. Einfach nur für meinen eigenen Seelenfrieden. Von diesem, das ist also ein Jazz-Standard, ich glaube, der Django Reinhardt und sowas hat den auch gespielt und ganz viel so Gypsy-Jazz-Bands und Musiker spielen diesen Song. Es ist ein Klassiker, es ist jetzt nichts irgendwie, wo man sagt, oh, ja, ganz was Neues. Aber Klassiker sind nie umsonst Klassiker. Es ist einfach so. Und das Lied mit Sicherheit auch nicht. Der Text, zauberhaft. Die Melodie, zauberhaft. Kann die 3 Tage lang durchgehend auch hören. Und ich weiß nicht, wie es euch geht bei diesem Lied und bei dieser Melodie im Speziellen. Da habe ich echt immer so ein Beutel von so einer lauen Sommernacht irgendwo
irgendwo eine kleine Hütten, im Nirgendwo, heraus ein Tisch mit ein paar Stühlen und Bänke außenrum, dummer Lagerfeuer, daneben auf dem Tisch ist lauter scharfalkoholische Getränke und gutes Essen. Überm Feuer hängt vielleicht auch noch irgendwie so ein Gickerl oder sowas drüber. Und man singt miteinander und schmaust miteinander. Und das Beutel habe ich in meinem Kopf. Lustigerweise, ne, weil das ist ja ein Liebeslied. Ne? Aber ich habe eher so, für mich hat das eher so ein Feeling von fast schon Urlaub, aber so ein melancholisches Feeling von, ich kann es nicht genau beschreiben. Ich kann es euch nicht genau sagen. Ich kann euch bloß sagen, das, das macht mir ein fusseliges Gefühl in der Magengegend. Ich habe schon wieder zu viel geredet. Danke für die Aufmerksamkeit. Für euch. Liebe.